Ja, herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal Ascherit. Wir möchten heute den ehrwürdigen Flammenheuler fangen. Und dafür brauchen wir jetzt erstmal ganz viele Tränke. Am besten die lilanen, weil, ja, weil wir die halt brauchen. Das ist halt wichtig. Dafür machen wir uns jetzt erstmal ein paar Charmtränke. Besorgen uns veredelte Glas-Dingsbums. Machen wir mal 16 Stück und gehen uns noch am besten hier irgendwo welche kaufen. Denn wir brauchen wirklich viele von diesen Tränken. Einfach nur für die Sicherheit, damit man jetzt hier nichts umsonst macht. Ähm, dieses Outfit hier von Diane ist übrigens mega gut, weil ihr euch dann heilen könnt. Also wart mal, ich erkläre euch das besser. Wie ihr hier sehen könnt. Bei jedem Erhalt einer Steigerung der Durchbruchresistenz innerhalb von 50 Sekunden werden bei Verwendung des ultimativen Moves LP in Höhe von 10% der Max LP wieder aufgefüllt. Also wenn ihr die Gegner hitten tut, also ihr braucht erstmal diesen Ultimate Move. Das wäre in dem Fall bei den pechschwarzen Handschuhen der Metallfall. Und ja, wenn ihr den dann aktiviert habt, heilt ihr euch und macht noch zusätzlich 25% Schaden. Also dieses Outfit hier ist wirklich gut und ja. Oh. Platzieren nicht möglich, da in der Nähe schon irgendwas platziert ist, alles klar. Dann eben hier. So, da wir das Zeug jetzt haben, müssen wir jetzt gucken, dass wir den hochwertigen Trank basteln. Und wenn wir den hochwertigen Trank haben, können wir auch den hochwertigen Trank des Charmes basteln. Dafür brauchen wir diese Blümchen hier. Da muss man jetzt auch super zum Händler. Der ist hier auch irgendwo. Da ist der. Genau, dann kaufen wir hier diese Gänseblümchen. Die braucht man natürlich. Diese Blümchen hier auch. Brauchen wir auch. Hier veredelte Glaskacke hier. Da die hier so wenig verkaufen, müssen wir woanders hingehen. Und zwar, wir gehen jetzt mal gucken hier. Ja, okay, dafür kaufen die auch nicht gut. Dann hierhin. Hier kriegt man schon wesentlich mehr. In dieser Stadt, da kann man auf jeden Fall was kaufen, ordentliches. Dieser Vogel befindet sich im Bastelgefängnis. Und ja, ich zeige euch gleich genau, wo er ist. Und genau. Erstmal gucken, dass wir hier den Händler finden. Mein Gott, wo sind die denn? Dich will ich jetzt nicht. Du bist falsch. Da. Da bist du ja. Nee, da oben, genau. Hier ist die Frau, ja. So. Hier, die verkauft deutlich mehr. Kann man sich gönnen. Blümchen habe ich leider schon alle ausverkauft. Mhm. Nachdem ich das dann hab, dann kann ich hier, warte mal, für den Trank braucht man andere Blumen. Die muss man jetzt auch alle sammeln gehen. Scheiße. Dann gehe ich mal gucken, wo ich die bekomme. Verfolgung starten, Warp. Erstmal muss man halt alles farmen. Ist wichtig. So, hier bekommt man immer 3 Stück. Das ist wirklich wenig. Leider ist das so. Und diese Monster hier spawnen immer neu. Übrigens ist mir aufgefallen, dass
Teile hier immer neu spawnen. Also es spawnt einfach alles neu. Genau. Hier haben wir eine schöne Blume. Dann gucken wir, wo wir das Ding nochmal kriegen. Denn wir brauchen auf jeden Fall viele davon. Ach ja, jetzt wo es mir auffällt, gibt es auch einen Händler, der das verkauft. Aber egal, man kann die ja auch farmen, so ist es jetzt nicht. 1, 2. Wo ist Nummer 3? Hallo, Nummer 3. Na egal, ich gehe zum Händler. Ich bin nämlich schön farmfaul. Wo sind jetzt denn die Blumen, die ich gepflückt habe? Okay, warte mal. Kopfschmerzen. So. Händler. Verfolgung starten. Okay. Und... Upsala, was ist denn jetzt mit der Karte los? Nein, das will ich doch gar nicht. Hä? Das ist ja super verbuggt. Alles klar, wir wissen Bescheid, dass wir das in Vanya kriegen. In Vanya bekommen wir das, was wir suchen. Und zwar diese Blumen. Blütenblätter der Liebe. Ihr wisst Bescheid, Leute. Hier gibt es immer 10 Stück davon. Ja, das andere hier ist nicht so wichtig. Da würde ich jetzt lieber hier erstmal das hier holen. Das ist wichtiger. Hier kannst du auch mit der Frau hier traden. Die gibt dir aber nichts Nützliches. Und ja. So. Man kann ja hier. Ist ja klar, dass man hier mit den Leuten was laber ich da wieder? So. Jetzt brauchen wir diese Dings. Das müssen wir zerlegen. Dafür brauchen wir lilane Blümchen. Das wäre in dem Fall hier das hier. Davon nehmen wir direkt 12 Stück, tun das zerlegen. Und ja, das hier zerlegen wir auch. Ich denke mal, wir sollten jetzt genügend haben. Dann machen wir jetzt hier Konzentrationstränke. Mehr können wir nicht machen. Doch, können wir. Ich muss halt nur zerlegen. Was kann ich denn jetzt hier nehmen? Lilanes. Es tut mir leid, aber ich muss. Ich brauche euch halt. Alles für den Vogel. So, nachdem wir diese Trank hier bekommen haben. So, das sieht man jetzt hier. Zack, zack, zack. Gehen wir auch zum Vogel. Also nachdem wir jetzt hier fertig sind. Weil, ganz ehrlich, wenn man jetzt hier bei den Fang-Begleitern guckt, die man haben kann, da kann man nicht gucken. Wenn man jetzt hier auf den Kodex guckt, wo ist der nochmal? Ach hier. Genau, dann bei Kreaturen, dann bei Vögel, dann stelle ich wieder fest, dass ich... Nee, ich bin richtig, genau. Dann siehst du bei den Kreaturen gar nichts. Das ist super, ne? Dann, nee, Spezialkodex, genau. Begleiter. Hier bin ich richtig. Hier siehst du diese hässlichen Tierchen, ne? Da ist mir halt dieser Vogel, dieser ehrwürdige Flammenheuler lieber. Anstatt hier sowas. Guckt euch das an. Das
Sieht ja total katastrophal aus, ne? Okay, nachdem ich jetzt gekotzt habe, sollte das eigentlich fertig sein. Ist immer noch nicht fertig. Was mache ich denn jetzt am besten? Ja, am besten wir teleportieren uns schon mal hin. Dann kann ich euch das nämlich zeigen. Hier, das Bastelgefängnis. Auf geht's. Nein, das will ich jetzt nicht. Ich will die nicht verschwenden. So. Endlich haben wir die fertig. Schade, dass man keinen höherrangigen Charmtrank machen kann. Aber egal, hier läuft jetzt einfach rein, durch und durch, zack, zack, ignoriert diese hässlichen Ritter hier. Also, ja, guckt, der rennt auch schon weg, der hat Angst bekommen. So, da sind die nächsten hier. Immer hier schön das Portal rein. Dann hier Tür zum Bossraum öffnen. Wir wollen das schließlich gegen den Boss kämpfen. Oh, es buggt ein bisschen rum. So, und dann ist hier der Boss, den wir nicht bekämpfen wollen. Nee, okay. Das hat mich jetzt ein bisschen verwirrt. So, und Vöglein. Oh, Vorsicht. Das Vöglein ist hier hinten, genau. Also normalerweise hier, aber wir müssen jetzt erstmal die Zeit noch umstellen. Auf hier, so. Ich glaube genau auf 12 Uhr wäre besser gewesen. Auf 12. Bu, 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 bu. Normalerweise. Ich weiß echt nicht, warum der Vogel nicht kommt. Der steht, also hier Leute, hier spawnt der Vogel. Und ich habe das jetzt etwas falsch gemacht. Ihr müsst auf jeden Fall mit der Zeit ein bisschen rumexperimentieren. Genau, letztens habe ich den nämlich hier gesehen. Da war da war Nacht oder so. Ich experimentiere jetzt mal ein bisschen was rum. So auf 12 Uhr. Wir stellen das jetzt genau auf 12. Und vielleicht ist es dann richtig. Ist jetzt genau auf 12. Der Vogel ist immer noch nicht da. Das bedeutet, ich weiß nicht, welche Uhrzeit. Experimentieren wir noch ein bisschen was weiter. Wir machen mal 18 Uhr. Und wenn das nicht klappt, dann machen wir morgens. Okay, dann machen wir morgens. Ja gut, hier muss ja eigentlich der Vogel kommen, ne? Dann machen wir Folgendes. Wir spawnen uns erstmal hier hin und stellen die Zeit nochmal um auf 12. Und wir machen den ganzen Spaß nochmal. Also wir gucken jetzt nochmal im Bastelgefängnis, ob der Vogel dann dort erscheint oder nicht. Und wenn nicht, dann... Ja, dann ist er nicht erschienen und dann ist das doof. Dann habe ich irgendwas falsch gemacht.
Aber auf jeden Fall ist das hier die Spawn-Location von diesem Vogel. Weil ich habe den da letztens gesehen und ja, der ist da auf jeden Fall. Genau, hier runter nicht. Dann hier hoch. Bitte sei jetzt hier, du Vogel. Er ist immer noch nicht da. Kann es sein, dass ich mich vielleicht irgendwie vertan habe oder so? Ich meine. Der Vogel, der müsste doch hier irgendwo sein. Okay. So, Leute, ich warte mal, bis der Vogel auftaucht. Scheinbar muss man hier ein bisschen was warten und ja. Genau. Ich hoffe, das Video konnte euch vielleicht ein bisschen was helfen. Auf jeden Fall, ja. Der Vogel spawnt hier und ihr müsst etwas halt mit der Zeit rumspielen und dann findet ihr den auch hier in dem Bereich, ne? Der wird dann da stehen. Ja, bis dann, man sieht sich. Ciao.